Es klopft. Herein! Wer will mich wieder plagen? Ich bin's. Herein. Du musst es dreimal sagen. Herein denn. So gefällst du mir. Wir werden, hoffe ich, uns vertragen. Denn dir die Grillen zu verjagen, bin ich als edler Junker hier. In rotem, goldverbrämtem Kleide, das Mäntelchen von starrer Seide, die Hahnenfeder auf dem Hut mit einem langen, spitzen Degen. Und rate nun dir, kurz und gut, dergleichen gleichfalls anzulegen, damit du losgebunden, frei erfahrest, was das Leben sei. In jedem Kleide werde ich wohl die Pein des engen Erdelebens fühlen. Ich bin zu alt, um nur zu spielen, zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du, entbehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, den unser ganzes Leben lang uns heiser jede Stunde singt. Nur mit Entsetzen wach ich morgens auf. Ich möchte bittere Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird. Nicht einen, der selbst die Ahnung jeder Lust mit eigensinnigem Krittel mindert, die Schöpfung meiner Regenbrust mit tausend Lebensfratzen hindert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersenkt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt. Mich werden wilde Träume schrecken. Der Gott, der mir im Busen wohnt, kann tief mein Innerstes erregen, der überall meinen Kräften thront. Er kann nach außen nichts bewegen. Und so ist mir das Dasein eine Last. Der Tod erwünscht, das Leben mir verhasst. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. Oh, selig der, dem er im Siegesglanze die blutigen Lorbeeren um die Schläfe windet, den er nach rasch durchrastem Tanze in eines Mädchens Armen findet. Oh, wär ich vor des hohen Geistes Kraft entzählt, entzückt dahingesunken. Und doch hat jemand einen braunen Saft in jener Nacht nicht ausgetrunken. Das Spionieren scheint es deine Lust. Allwissend bin ich nicht, doch viel ist mir bewusst. Wenn aus dem schrecklichen Gewühle ein süß bekannter Ton mich zog, den Rest von kindlichem Gefühle mit Anklang froher Zeit betrog, so fluch ich allem, was die Seele mit Lock- und Gaukelwerk umspannt und sie in dieser Trauerhöhle mit Blend- und Schmeichelkräften bannt, verflucht voraus die hohe Meinung, womit der Geist sich selbst umfängt, verflucht das blendende Erscheinung, die sich an unsere Sinne drängt, verflucht, was uns in Träumen heuchelt, des Ruhms, der Namensdauer trug. Verflucht, was als Besitz uns schmeichelt, als Weib uns, Kind, als Knecht und Pflug. Verflucht sei Mammon, wenn ich schätze, er uns zu kühnen Taten regt, wenn er zu müßigem Ergötzen die Polster uns zurechte legt. Fluch sei dem Balsamsaft der Trauben, Fluch jener höchsten Liebeshuld, Fluch sei der Hoffnung, Fluch dem Glauben und Fluch vor allem der Geduld! Du hast sie zerstört, die schöne Welt, mit mächtiger Faust. Sie stürzt, sie zerfällt, ein Halbgott hat sie zerschlagen. Wir tragen die Trümmer ins Nichts hinüber und klagen über die verlorene Schöne. Mächtiger der Erdensöhne, trächtiger baue sie wieder. In deinem Busen baue sie auf. Neuen Lebenslauf beginne mit hellem Sinne und neue Lieder tönen darauf. Dies sind die Kleinen von den Meinen. Höre, wie zu Lust und Taten
altklug sie raten. In die Welt, weit aus der Einsamkeit, wo Sinnen und Säfte stocken, wollen sie dich locken. Hör auf, mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die schlechteste Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist nicht gemeint, dich unter das Pack zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen, doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gern bequemen, dein zu sein, auf der Stelle. Ich bin dein Geselle und mach ich es recht, bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Dazu hast du noch eine lange Frist. Nein, nein, der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leicht um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung deutlich aus, ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinen Wink nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Das Drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du es, diese Welt zu trümmern, die andere mag danach entstehen. Aus dieser Erde quillen meine Freuden und diese Sonne scheinet meinen Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden, dann mag, was will und kann geschehen. Davon will ich nichts weiter hören, ob man auch künftig hasst und liebt und ob es auch in jenen Sphären ein Oben oder Unten gibt. In diesem Sinne kannst du es wagen. Verbinde dich. Du sollst in diesen Tagen mit Freuden meine Künste sehen. Ich gebe dir, was noch kein Mensch gesehen. Was willst du, armer Teufel, geben? War deines Menschen Geist in seinem hohen Streben von deinesgleichen je gefasst? Doch hast du Speise, die nicht sättigt. Hast rotes Gold, das ohne Rast Quecksilber gleich dir in der Hand zerrinnt, ein Spiel, bei dem man nie gewinnt, ein Mädchen, das an meiner Brust mit Äugeln schon dem Nachbar sich verbindet, der irre, schöne Götterlust, die wie ein Meteor verschwindet. Zeig mir die Frucht, die fault, ehe man sie bricht, und Bäume, die sich täglich neu begrünen. Ein solcher Auftrag schreckt mich nicht. Mit solchen Schätzen kann ich dienen. Doch guter Freund, die Zeit kommt auch heran, wo wir, was gut ist, in Ruhe schmausen mögen. Werd ich beruhigt je mich auf ein Faulbett legen, so sei es gleich um mich getan. Kannst du mich schmeichelnd je belügen, dass ich mir selbst gefallen mag? Kannst du mich mit Genuss betrügen? Das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biete ich. Top! Und Schlag auf Schlag werd ich zum Augenblicke sagen, verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen, dann will ich gern zugrunde gehen. Dann mag die Totenglocke schallen, dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen, es sei die Zeit für mich vorbei. Bedenk es wohl. Wir werden es nicht vergessen. Dazu hast du ein volles Recht. Ich habe mich nicht freventlich vermessen. Wie ich beharre, bin ich Knecht, ob dein. Was frage ich oder wessen? Ich werde heute gleich beim Doktor Schmaus als Diener meine Pflicht erfüllen. Nur eines, um Lebens- oder Sterbens willen, bitte ich mir ein paar Zeilen auf. Auch was Geschriebenes forderst du bedankt? Hast du noch keinen Mann, nicht Manneswort gekannt? Ist nicht genug, dass mein gesprochenes Wort auf ewig soll mit meinen Tagen schalten? Rast nicht die Welt in allen Strömen fort? Um mich soll ein Versprechen halten. Doch dieser Wahn ist uns ins Herz gelegt. Wer mag sich gern davon befreien? Beglückt
Wer Treue rein im Busen trägt, kein Opfer wird ihn je gereuen, allein am Pergament. Beschrieben und beprägt ist ein Gespenst, vor dem sich alle scheuen. Das Wort erstirbt schon in der Feder, die Herrscher führen Wachs und Leder. Was willst du, böser Geist, von mir? Erz, Marmor, Pergament, Papier, soll ich mit Griffel, Meißel, Feder schreiben? Ich gebe jede Wahl dir frei. Magst du deine Rednerei nur gleich so hitzig übertreiben? Ist doch ein jedes Blättchen gut. Du unterzeichnest dich mit einem Tröpfchen Blut. Wenn dies dir völlig Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Blut ist ein ganz besonderer Saft. Nur keine Furcht, dass ich dieses Bündnis breche. Das Streben meiner ganzen Kraft ist gerade das, was ich verspreche. Ich habe mich zu hoch gebläht, in deinen Rang gehöre ich nur. Der große Geist hat mich verschmäht. Vor mir verschließt sich die Natur. Des Denkens Faden ist zerrissen. Mir ekelt lange vor allem Wissen. Lass in den Tiefen der Sinnlichkeit uns glühende Leidenschaften stillen. In undurchdrungenen Zauberhöllen sei jedes Wunder gleich bereit. Stürzen wir uns in das Rauschen der Zeit, ins Rollen der Begebenheit. Da mag denn Schmerz und Genuss, Gelingen und Verdruss miteinander wechseln, wie es kann. Nur rastlos betätigt sich der Mann. Euch ist kein Maß und Ziel gesetzt? Liebt euch überall zu naschen, im Fliehen etwas zu erhaschen, bekomm euch wohl, was euch ergötzen. Nur greift mir zu und seid nicht blöde. Du hörst es ja, von Freude ist nicht die Rede. Dem Taumel weih ich mich, dem schmerzlichsten Genuss, verliebtem Hass, erquickendem Verdruss. Mein Busen, der vom Wissensdrang geheilt ist, soll keinen Schmerzen künftig sich verschließen. Und was der ganzen Menschheit zugeteilt ist, will ich in meinem Innern selbst genießen. Mit meinem Geist das Höchste und Tiefste greifen, ihr Wohl und Weh auf meinen Busen häufen und so mein eigen Selbst zu ihrem Selbst erweitern und wie sie selbst am End auch ich zerscheitern! Oh, glaube mir, der manche tausend Jahre an dieser harten Speise kaut, dass von der Wiege bis zur Bahre kein Mensch den alten Sauerteig verdaut. Glaub unser einem, dieses Ganze ist nur für einen Gott gemacht. Er findet sich in einem ewigen Glanze, uns hat er in die Finsternis gebracht und euch taugt einzig Tag und Nacht. Allein ich will! Das lässt sich hören. Doch nur vor einem ist mir bang, die Zeit ist kurz, die Kunst ist lang. Ich dächt, ihr ließet euch belehren, assoziiert euch mit einem Poeten. Lasst den Herrn in Gedanken schweifen und alle edlen Qualitäten auf euren Ehrenscheitel häufen. Des Löwen Mut, des Hirsches Schnelligkeit, des Italieners feurig Blut, des Nordens Dauerbarkeit. Lasst ihn euch das Geheimnis finden, Großmut und Arglist zu verbinden und euch mit warmen Jugendtrieben nach einem Plane zu verlieben. Möcht selbst euch einen Herrn kennen. Ich würde ihn Herrn Mikrokosmos nennen. Was bin ich denn, wenn es nicht möglich ist, der Menschheit Krone zu erringen, nach der sich alle Sinne dringen? Du bist am Ende, was du bist. Setz dir Perücken auf von Millionen Locken, setz deinen Fuß auf ellenhohe Socken, du bleibst doch immer, was du bist. Ich fühl's. Vergebens habe ich alle Schätze des Menschengeists auf mich herbeigerafft. Und wenn ich mich am Ende niedersetze, quillt innerlich doch keine neue Kraft.
Ich bin nicht um ein Haar breit höher, bin dem Unendlichen nicht näher. Mein guter Herr, ihr seht die Sachen, wie man die Sachen eben sieht. Wir müssen das gescheiter machen, ehe uns des Lebens Freude flieht. Was, Henker, freilich, Hände und Füße, Kopf und Hintern, die sind dein. Doch alles, was ich frisch genieße, ist das drum weniger mein? Wenn ich 6 Hengste zahlen kann, sind ihre Kräfte nicht die meinen? Ich renne zu, bin ein rechter Mann, als hätte ich 24 Beine. Drum frisch, lass alles Sinnen sein und grad mit in die Welt hinein. Ich sag es dir, ein Kerl, der spekuliert, ist wie ein Tier auf dürrer Heide von einem bösen Geist im Kreis herumgeführt und ringsumher liegt schöne grüne Weide. Wie fangen wir das an? Wir gehen eben fort. Was ist das für ein Marterort? Was heißt das für ein Leben führen? Sich und die Jungs in Hirn? Lass du das dem Herrn Nachbarn wanzt? Was willst du dich das Stroh zu dreschen klagen? Das Beste, was du wissen kannst, darfst du den Buben doch nicht sagen. Gleich höre ich einen auf dem Gange. Mir ist unmöglich, ihn zu treffen. Der arme Knabe wartet lange. Der darf nicht ungetröstet gehen. Komm, gib mir deinen Rock und Mütze. Die Maske muss mir köstlich stehen. Nun, überlass es meine Witze. Ich brauche nur ein Viertelstündchen Zeit. Indessen mache dich zur schönen Fahrt bereit. Verachte nur Vernunft und Wissenschaft. Des Menschen allerhöchste Kraft. Lass nur in Blend- und Zauberwerken dich von dem Lügengeist bestärken, so habe ich dich schon, unbedingt. Ihm hat das Schicksal einen Geist gegeben, der ungebändig immer vorwärts dringt und dessen übereiltes Streben der Erde Freuden überspringt. Den schlepp ich durch das wilde Leben, durch flache Unbedeutendheit. Er soll mir zappen, starren, kleben. Von seiner Unersättlichkeit soll Speis und Trank vor gierigen Lippen schweben. Er wird der Quickung sich umsonst erflehen und hätte er sich auch nicht dem Teufel übergeben, er müsste doch zugrunde gehen. Ich bin all hier erst kurze Zeit und komme voll Ergebenheit, einen Mann zu sprechen und zu kennen, den alle mir mit Ehrfurcht nennen. Eure Höflichkeit erfreut mich sehr. Ihr seht einen Mann wie andere mehr. Habt ihr euch sonst schon umgetan? Ich bitte euch, nehmt euch meiner an. Ich komme mit allem guten Mut, leidlichem Geld und frischem Blut. Meine Mutter wollte mich kaum entfernen. Ich möchte gerne was Rechtes hier draußen lernen. Ja, da seid ihr eben recht am Ort. Aufrichtig möchte schon wieder fort. In diesen Mauern, diesen Hallen will es mir keineswegs gefallen. Es ist ein gar beschränkter Raum. Man sieht nichts Grünes, keinen Baum. Und in den Sälen, auf den Bänken, vergeht mir Hören, Sehen und Denken. Das kommt nur auf Gewohnheit an. So nimm dein Kind der Mutterbrust nicht gleich im Anfang willig an, doch bald ernährt es sich mit Lust. So wird's euch an der Weisheit brüsten, mit jedem Tage mehr gelüsten. An ihrem Hals will ich mit Freuden hangen, doch sagt mir nur, wie kann ich hingelangen? Erklärt euch, ehe ihr weitergeht, was wählt ihr für eine Fakultät? Ich wünschte, recht gelehrt zu werden und möchte gern, was auf der Erde und in dem Himmel ist, erfassen. Die Wissenschaft und die Natur. Da seid ihr auf der rechten Spur. Doch müsst ihr euch nicht zerstreuen lassen. Ich bin dabei mit Seele und Leib.
Doch freilich würde mir behagen ein wenig Freiheit und Zeitvertreib an schönen Sommerfeiertagen. Gebraucht der Zeit! Sie geht so schnell von hinnen. Doch Ordnung lehrt euch Zeit gewinnen. Mein teurer Freund, ich rate euch drum zuerst. Collegium Logicum. Da wird der Geist euch wohl dressiert in spanische Stiefel eingeschnürt, dass er bedächtiger so fortan hinschleiche die Gedankenbahn. Und nicht etwa die Kreuz und Quer. Irrlichte Liere, hin und her. Dann lehret man euch manchen Tag das, was ihr sonst auf einen Schlag getrieben, wie Essen und Trinken frei. Eins, zwei, drei, dazu nötig sei. Zwar ist's mit der Gedankenfabrik wie mit einem Webermeisterstück, wo Eintritt tausend Fäden regt, die Schifflein herüber hinüber schießen, die Fäden ungesehen fließen, ein Schlag tausend Verbindungen schlägt. Der Philosoph, der tritt herein und beweist euch, es müsste so sein. Das erste wäre so, das zweite so und drum, das dritte und vierte so. Und wenn das erste und zweite nicht wäre, das dritte und vierte wäre nimmermehr. Das preisen die Schüler aller Orten, sind aber keine Weber geworden. Wer will was Lebendiges erkennen und beschreiben, sucht erst den Geist herauszutreiben. Dann hat er die Teile in seiner Hand, fehlt leider nur das geistige Band. Encherisi naturae, nennst die Chemie, spottet ihrer selbst und weiß nicht wie. Kann euch nicht eben ganz verstehen. Das wird nächstens schon besser gehen, wenn ihr lernt, alles reduzieren und gehörig klassifizieren. Mir wird von alledem so dumm. Es ging mir ein Mühlrad im Kopf herum. Nachher, vor allen anderen Sachen, müsst ihr euch an die Metaphysik machen. Da seht, dass ihr tiefsinnig fasst, was in das Menschenhirn nicht passt. Für was reingeht und nicht reingeht, ein prächtiges Wort zu Diensten steht. Doch vorerst dieses halbe Jahr neben Jahr der besten Ordnung war. 5 Stunden habt ihr jeden Tag, seid drinnen mit dem Glockenschlag. Habt euch vorher wohl präpariert, Paragraphos wohl einstudiert, damit ihr nachher besser seht, dass er nichts sagt, als was im Buche steht. Doch euch des Schreibens ja befleißt, als diktiert euch der Heilige Geist. Das sollt ihr mir nicht zweimal sagen. Ich denke mir, wie viel es nützt, denn was man schwarz auf weiß besitzt, kann man getrost nach Hause tragen. Doch wählt mir eine Fakultät. Zur Rechtsgelehrsamkeit kann ich mich nicht bequemen. Ich kann es euch so sehr nicht übel nehmen. Ich weiß, wie es um diese Lehre steht. Es erben sich Gesetze und Rechte wie eine ewige Krankheit fort. Sie schleppen von Geschlecht sich zum Geschlechte und rücken sacht von Ort zu Ort. Vernunft wird Unsinn, Wohltat, Plage. Weht ihr, dass du ein Enkel bist vom Rechte, das mit uns geboren ist, von dem ist leider nie die Frage. Mein Abscheu wird durch euch vermehrt. O glücklich der, den ihr belehrt. Fast möchte ich nun Theologie studieren. Ich wünschte nicht, euch irre zu führen. Was diese Wissenschaft betrifft, es ist so schwer, den falschen Weg zu meiden. Es liegt in ihr so viel verborgenes Gift und von der Arznei ist kaum zu unterscheiden. Am besten ist auch hier, wenn ihr nur einen hört und auf des Meisters Worte schwört. Im Ganzen haltet euch an Worte, dann geht ihr durch die sichere Pforte zum Tempel der Gewissheit ein. Doch ein Begriff muss bei dem Worte sein. Ist schon gut, nur muss man sich nicht allzu ängstlich quälen, denn eben wo Begriffe fehlen, da stellt ein Wort zur rechten Zeit sich ein. Mit Worten lässt sich trefflich streiten, mit Worten ein System bereiten, an Worte lässt sich trefflich glauben, von einem Wort lässt sich kein Jota rauben. Verzeiht, ich halte euch auf mit vielen Fragen, allein ich muss euch noch bemühen. Wollt ihr mir von der Medizin nicht auch ein kräftiges Wörtchen sagen? Auch 3 Jahre ist eine kurze Zeit und Gott, das Feld ist gar zu weit. Wenn man einen Fingerzeig nur hat, lässt sich schon eher weiter fühlen. Ich bin des trockenen Tons nun satt, muss wieder recht den Teufel spielen.
Der Geist der Medizin ist leicht zu fassen. Ihr durchstudiert die große und kleine Welt, um es am Ende gehen zu lassen, wie es Gott gefällt. Vergebens, dass ihr ringsum wissenschaftlich schweift. Ein jeder lernt nur, was er lernen kann. Doch der den Augenblick ergreift, das ist der rechte Mann. Ihr seid noch ziemlich wohl gebaut. An Kühnheit wird's euch auch nicht fehlen. Und wenn ihr euch nur selbst vertraut, vertrauen euch die anderen Seelen. Besonders lernt die Weiber führen. Es ist ihr ewiges Weh und ach so tausendfach aus einem Punkte zu kurieren. Und wenn ihr halbwegs ehrbar tut, dann habt ihr sie alle unterm Hut. Ein Titel muss sie erst vertraulich machen, dass eure Kunst viel Künste übersteigt. Zum Willkommen tappt ihr dann nach allen sieben Sachen, um die ein anderer viele Jahre streicht. Versteht das Pölzlein wohl zu drücken, fasst sie dann mit feurig schlauen Blicken wohl um die schlanke Hüfte frei. Sie sehen, wie fest geschnürt sie sei. Das sieht schon besser aus, man sieht doch wo und wie. Grau, teurer Freund, ist alle Theorie. Und grün des Lebens, goldener Baum. Ich schwör euch zu, mir ist's als wie im Traum. Dürfte ich euch wohl ein andermal beschweren, von eurer Weisheit auf den Grund zu hören? Was ich vermag, soll gern geschehen. Ich kann unmöglich wieder gehen. Ich muss euch noch mein Stammbuch überreichen. Gönn eure Gunst mir dieses Zeichen. Sehr wohl. Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Folgt nur dem alten Spruch und meiner Muhme, der Schlange. Die wird gewiss einmal bei deiner Gottähnlichkeit bange. Wohin soll es nun gehen? Wohin es dir gefällt. Wir sehen die kleine, dann die große Welt. Mit welcher Freude, welchem Nutzen wirst du den Cursum durchschmarutzen? Allein mir fehlt die leichte Lebensart. Es wird mir der Versuch nicht glücken. Ich wusste nie, mich in die Welt zu schicken. Vor anderen fühle ich mich so klein. Ich werde stets verlegen sein. Mein guter Freund, das wird sich alles geben. Sobald du dir vertraust, sobald weißt du zu leben. Wie kommen wir denn aus dem Haus? Wo hast du Pferde, Knecht und Wagen? Wir breiten nur den Mantel aus. Er soll uns durch die Lüfte tragen. Du nimmst bei diesem kühnen Schritt nur keinen großen Bündel mit. Ein bisschen Feuerluft, die ich bereiten werde, hebt uns behende von dieser Erde. Und sind wir leicht, so geht es schnell hinauf. Gratuliere dir zum neuen Lebenslauf.